Wo ist der Nest? Bombe in der Mitte vom Boot! Bombe in der Mitte vom Boot! Bombe in der Mitte vom Boot! Ah. Oh, da ist einer gerade tot. Ah, der Traitor von Bombe! Nein, Johnny Rocker! Was machst du? Was ist denn, was ist? What the fuck? Was ist Rocka? Oder wer ist Ich habe den Rocker gestorben? aus Versehen umgebracht. Salut miteinander, heute gibt's TTT mit ein paar Leuten, die ich nicht kenne. Hallo! Hele. So kann man es auch anfangen. Dabei ist der Anulu, Hallo! der Drück einfach Tab. Kurni, ich sag mal die wichtigsten. Der Vega natürlich, Hey, ich nein, ist natürlich. mies! Gib mir das! Und Der Nächste. wer ist noch dabei? Der Ernesti, der Fick Niki, den. Ja. der Spank the Ass ist dabei. Spank the ass. Wer ist Zeig noch den her, dabei? Ja. Mensch schon. Und wir machen jetzt da ein bisschen Action. Scheiße, Genau. oh, stimmt, wir spielen jetzt richtig, sorry. Ja. Nein, vor allem ist es darum gegangen, wir haben jetzt eben... Richtig, Rocka, mach selbst mal. Wir haben jetzt wollen, ein bisschen aufnehmen und so ein bisschen connecten von unter Schweizer YouTuber. Und das ist eben Anulo LP und Swiss LP Gamers und Lol, Green Games. nice, du bist Also ein bisschen zusammengekommen und jetzt haben wir gedacht, Wer ist machen wir doch noch mal eine eigentlich- kleine Rocka. Session. Voll, Vega, jeder hat dazu angeschaut. Hallo Vega! Einfach, ich habe es auch gedacht. Aber einfach, damit das auch noch gesagt ist. Genau. Also ich bin übrigens Das, Detective. was gesagt ist? Ja, Ich bin einfach, auch Detective. Also Jungs, wir machen jetzt genau gleich im Film, gehen wir so ganz vor an die Spitze und dann singen wir zusammen das Lied. Weißt du, wie das Lied heisst? Nein, ich habe ja vorher gefragt. Aber Ja, aber keiner Heart hat Will Go On irgendetwas, aber ich weiss überhaupt Ja, nicht, wie kann die Melodie ist. Darf ich die Frau sein? Ist nicht Only Time oder so? Ildron und Vega. Ja, was? Wie? Was? Kannst du mir eigentlich mal sagen, warum, also ja, also, hä? Was? Da huren wir wieder andere. Oh! Was war das für ein Ton gewesen? Das war die Rakete gewesen. Du kannst irgendwie so Ja, Feuerwerk du hast ablassen irgendwie. Wo kann... Da, Wie komme ich hier warte weg? mal, Au. auf die Vega. andere Seite. Nein. Ja. Was schon ist wieder passiert? What the fuck? Ich check es nicht, was passiert. Oh! Ohne Scheiß. Also ich bin zuvorderst vor am Schiff, Mann. Ja, Wow. was ist? Ich komme nicht raus, ich weiss nicht mehr, was oben und unten ist. Also Wer ich hat weiss jetzt nur noch... gefragt? Also Was? unten ist, wenn du runter schaust, dann ist unten. Wenn du rauf schaust, Ohne ist So, oben. ich mach jetzt Stürmer. Hä? Okay, Was? das ist Stürmer? Okay. Wieso ist der Stürmer da vorne? Hallo? Oh, Ernest, Stür- ich komme nicht Stür raus, ist hier. Bimbo, ehrlich. Komm Wer nicht ist so das nach... Hey, Horny? Kein Stress, Mann. hey. Oh, schau mal, die Rakete. Also, Der Feuerwerk. Kann man nicht den Eisberg töten von hier? Welcher? ohne Witz, Ah doch, Jungs, dort ist... ich Eisberg abschießen! Nicht, Oh, da okay. sind Oh shit, ich hab fast keine gefahren, wir Munition müssen mehr, ihn das nicht mehr ist ungeschickt. abschiessen. Aber warum nicht? Was Schiff voll weg ist und am Also mal eine Sinken Frage, Jungs, wenn man ins Wasser Ah ja, kommt, stimmt, ist der man tot? sinkt ja. Weiss ich gar Nein, nicht. Ich glaub nein, schon. Nein, Also man nein. stirbt nicht ist. Ich sofort. bin vorne ins Wasser und dann verlierst du langsam Schaden. Ja, Schon? man stirbt langsam und an der Seite Aha. zum Teil. Ohne Witz, der Nesti ist schon da hinter mir, ohne Witz, wenn ich sage, da oben der Nesti ist es. Wie kommen wir da weg? Alter, Wir sind zum Teil so Seil runterhängen. Ich check aber nicht, wer was macht. Mach Niki, jetzt was machst du dort? Das Okay, Titanic aber dann nicht Teil muss Cliffhanger, aber ich vorne mache sein. Cliffhanger. Hey, können wir alles ein Genau. bisschen weniger reden vielleicht? So, also, Oh, ohne Witz, der Nesti hat mich schon wieder verfolgt, ich glaube. Ich glaube, oh, ich das weiss auch ist nicht. echt nicht. Jetzt hängt's mal. Also, wie gesagt, ich gebe euch allen, keine Ahnung, ein Steam-Game, wenn ihr den Nest immer killt. Hey, Rocker! Jetzt fährt er schon Ah, wieder und das an. meine ich völlig Mega. ernst. Also, das ist also gut, also. Ernest- Ja, wir müssen keine Angst haben, ich bin Detektiv, der Nest. Also, dann machen wir es so. Ich mache gerne Battlefield 4. Ernesti, Ernesti, Ernest. Warum? Ne, was ist, wer ist der Ernesti? Wer ist es jetzt? Hallo? Hallo? Mami! Ich glaube, es ist der Ernesti, oder? Hallo, ist noch jemand da? Hallo? Ja, ich bin auch noch da. Wer bist du? Das ist Banky. Hallo Spanky, du bist lustig. Ciao. Du auch. Aber ich bringe die Tür nicht auf! Also, hallo? Hey, was Oh, ist die verdammt. Chat-Taste schon wieder, sorry. Ah. Das Spiel macht mir richtig Angst. Hallo? Ich hab Schüsse gehört. Mami? Hallo? Hallo? Ohne Witz. Ohne Witz. Hallo? Lebt noch jemand? Ohne Witz. Nein, Mami! Der Nesti ist es. Glaub. Oh, was ist jetzt da passiert? Oh. Nesti? Komm schon, Nesti. Ja, endlich! Oh, das nein! Wow. Also, Oh mein mal, Gott. mal, mal ganz im Ernst. Ich hab einmal Wer hat mich verschossen, Mann? Ich habe die meisten umgebracht. Ich habe gesagt, Killer der Nest. Ich habe vorhin Nein, vor die ich habe auch geschreit. gehabt. Also viele Leute kann ich dann nicht Also- Messi nicht mehr schreien. Also, Ist es so? das ist jetzt, Ja, das ist jetzt und ich mega. dann so, ja, was ist? Aber niemand reagiert. Nein. Willkommen Das bei ist- ZZZ. Genau, niemand lässt Du musst einfach aufeinander. richtig machen, wenn einer sagt, nur noch den Namen, dann fragst du, ja, was ist? Und hallo? Genau. Hallo. Jetzt Kann man hast du durch die- gecheckt, wie man endlich von diesem Boot kann weggehen kann. Weißt du, die ganze Zeit weiter der. Wow. Ich bin schon wieder Detective. Also, ich bin wieder Wer hat Detective. die Incendiary geschossen? Kann man hier eigentlich Ich nicht. säckeln? Weißt du das einer? Oder ist Aber ohne Nein, Witz. Nein, in man dem kann nicht Sinne säckeln. Aber jetzt ohne Witz, Jungs. Oh, da einer ist einer gestorben. Oh, wer Ich war weiss, das? Was, jetzt schon? Die Ich weiss. Map ist so Hadorn. riesig. Warte, ich hab's gerade selber Oh, auf mich gesehen. schießt einer. Auf mich nicht. Ah, du bist schon Aber ohne verdächtig. Witz. Ich bin verdächtig. Jetzt auch der tot. Nein, sicher nicht. Warum bin Oh, ich verdächtig? da liegen zwei Tote. Ich bin nicht tot, ich lebe noch. Hey, wer ist noch Detective zuerst mal? Hallo, wer ist denn? Hallo? Wer ist das? Ah shit, der Spanky Nest ist Ham. Detective. Ja, Also, schon. Oh, der ist sehr obvious hier. Was? Der ist, Hey. Sorry. Bin ich. Hurni, wo bist du? Hier, ich sage dir nicht. Ich habe jemanden hinter dir gesehen, schnell. Warte schnell kurz. Das ist Wo bist du? Irgendwie habe ich ein Problem mit dieser Map. Nein, pass auf. Ich weiß nicht, ob es Spanky ist. Warte. Spanky? Hey? Oh, Mami! So geht das, hey. So, Da waren Vega, wir komm nicht. schnell, komm, killen wir dich schnell. Ja, schon gedacht. Nur eine Frage, habe ich jetzt alle gekillt? Ja, schon. Ah, nice. Er ist vor unten. Also sehe ich das richtig, als nur noch du bist, Rocco? Nein! Nur noch der Dings, Rocco. Nur noch der Rocco. Der Rocco ist der einzige komische Typ Traitor, da. der noch bleibt. Ich weiß nicht, wie er heißt. Warte, schau, da unten hat's einen. Wer ist denn das? Ah! Meinst du, hä? Hast du schon gedacht? Nein, shit, das war schlecht gewesen. Komm daher. Ich kann schon. Schlecht. Ja, du auch. Nein! Oh Mann, aber die Iltron ist hier mit der Golden Gun Drei verwischt. Traitors oder was? Ja, Es gibt Ja. Das ist Okay. voll geil. Und die Map nein, ist doch so nicht, riesig. weil die Ich kann ja alle Detectives killen, können ey. ziemlich stark. Sorry, Ernest, Die, wenn sie ihre Sachen sofort gut nutzen. Also ich finde die Map scheisse. Gib mir nicht die Grenade. Ich finde sie auch nicht so prickelnd irgendwie. Vor allem ich checke gar nicht, wenn ich in den hinteren Bereich vom Schiff komme. Mal frag, kommt der Hammer rein? Was macht Den der Hammer kann man nicht Detective? aufnehmen. Man kann nicht einmal die Leute anrühren. Der Man Detective kann nur so muss einfach, umschieben. also, der kann so ein Radar, wo rauskommt. Oh, wer hat die Shotgun schon genommen? Okay. Das ist ein mega Arsch. Tut man das sagen, wenn man Detective ist? Oder? Ja. Du bist Weil, einfach 100% Ja, weißt du, proven. man Wenn er sieht, Tab dass du drückt, es bist. seht ihr. Detective. Ah, okay. Sollte mich Also vielleicht ich habe einfach noch mal keine, achten. ich hab noch kein Weben. Was? Weben. Ich habe noch kein Weben. Hallo. kein Wer Weben. bist du? Ich habe kein Weben. Aha. Lol, alle sind im hinteren Teil außer der Person. Und ich bin wahrscheinlich wieder am falschen Ort, Von einer Also Weben ich bin da verraten? im Wasser. Auf dem Map. Nicht Weben. Dann musst du mal umschauen. Wer Soll ist ich ein sagen? Weben? Vorne. Nein, Geht hinten im mir aus dem Steuerwinkel. Weg. Das sind Ah, es alle hat ein bisschen- gefährlich. Das Es sind hat ein bisschen alle es hat ein obvious, bisschen alle wenig Traitor. Weben sein. Oh, Wer ist das? Anulu, gehst bitte weg. Fort, ja. Habe ich nicht so gerne, wenn du da bist. Ja, ohne wie, aber was soll ich jetzt machen? Ich laufe Da hängt jetzt jetzt noch fort. ein paar rum. Können wir bitte Wer mal ist da einen bei Weben mir? schenken? Ah, Ernesti. Ernesti ist bei mir, gell? Ah, der Wenn ist ich jetzt nicht mehr passiv. sage, ist der Ernest Ernesti. ist ein Arsch. Killen wir Ernesti Ernesti alle einfach so? Hallo. Anulu? Oh, das ist ja Wasser Wieso ziehst du auf mich? hoch. Ah ja, da. Detective. Ah, ich bin voll im Wasser und das ist ja nicht so schlimm. Ernesti, warum laufst du mir bist nachher? du wieder hört? Ich bin im Wasser gewesen. Also ohne Witz, Jungs. Da ist der- Ernesti. Ernesti, warum hast du gerade geschossen? Ernesti Warum sagt läuft verdammt er mir wenig. nachher? Ich schwöre, ich erschieße dich jetzt. Ernesti hat sich gemutet. Lol, das sind ja mega viele Leute. Ernesti? Ernesti. Ah, okay, ja, ich bin gemutet gewesen. Oh man. Aber jetzt mal, also Oh, nee. Ernesti ist sicher. Was? Hier. Nein. Okay, Ah, Ernesti, merci, wenn wir jetzt merci, weiter merci, nachher laufen, merci, schiessen merci, wir dich. Nein, Yeah. Rocco, fahr nicht mit so Aber Scheiße. die- Ja, aber Machst ich du dir die bin schon ich bin Detective. Ja, ich bin Detective, du Spaß. Wieso kann man ohne Scheiß an Ja, ich Schießt. Ich Hey, gehe Nessi ja. oder Rocco? Bombe. Nein, ich hatte Dinge. Nein, ich hab nicht geschossen. Okay. Wer ist das? Ah, Ich endlich eine ist immer Waffe. Ah, das ist Mal kaputt. fragen, gibt's eigentlich so einen Traitor-Tester oder so? Nein, gibt's nicht. Es Wer ist schießt? Spanky. Also? Traitor ist gestorben? Oder? Ich habe ihn gekillt. Ah, Nice. Anulu ist Ah. es. Detectives Anulu ist sehen, es. wenn Traitor Okay. sterben. Ja, zwei sind Traitor gekillt. Und der Dings, der Horni, der Horni, der Horni. Horni an Null. Was sind sie? Ah, Ist gut, man. Das ist jetzt Oh, ich schlecht geschossen und 5 Leben habe Ohne ich. Scheiß. Zwei Nein, Traitor ja. stehen an mir, sie bekommen mich nicht tot. Also, Jungs, das ist mein Fehler. Ja, gewesen. Anulo, ein kleiner Tipp. Die Huge ist richtig, richtig, richtig Ja, scheiße. das ist richtig Okay. scheiße. Ja, Ich hab's jetzt gemerkt. Kannst du lieber Ohrfeigen verteilen. ja, ich Am glaube, Anfang das ist bin ich effektiv. bin ich mal Traitor gewesen und das ist richtig scheiße. gewesen. Du bist ja schon Traitor gewesen, ganz am Wie Anfang. kommst du denn hier Ah raus? ja, stimmt, genau. Ja, aber Oh, es ohne ist Witz, mega ich hab komisch, dass die mega einen Türen aufgehen und die einen Ja, nicht, ja, ich obwohl weiss. sie Gell, gleich ja, aussehen. ja, Das ist so nervig. geil. Der Kalkmann ist zu voll gewesen, zum alle aufmachen. Ja, Jetzt kommt da schon wieder Werbung. Ja, das ist mega Nein, die Map nervig. ist kleiner, wenn. Aber Das ist eine RTL-Map. Anulo, Ja. wenn du mit Spanky auf mich drauf geschossen hast, wäre ich vorhin gestorben. Aber du hast Super einfach Detektiv. gewartet, bis ich confirmed habe und dann mich wieder schon umgedreht habe. Der ist Traitor. Ich hab das gar nicht geschnallt. Rocco Ich ist eigentlich Traitor, während dem 100 Pro. Confirm habe ich eigentlich wollte auf die Rocco ist Knall. Du bist Traitor. Warum kannst du nicht näher? Oder du bist weg vom Fenster? Welcher Fenster? Hey, Jungs, hängen's mal. DNA-Scanner, was ist das für ein... Ich bin da noch unter anderem beschuldigt mich oh, mega, gerade. mega, mega, du bist lieb. Aber er, der Ja. Rocco ist mega Weißt du? böse. Aber warum? Der Roll Mega böse. Da, ich bleibe beim Wegen. Schau, wegen, wo bist du da? Er ist nicht nur böse, Zack. er ist mega böse. Okay. Anulo, Ja, gut. Warte, warte, warte. Warte, warte, zum Schluss. Jetzt, Jetzt habe ich nichts mehr. Ja gut, Also, aber du kannst vielleicht noch das eine ist- weitere Waffe du haben, bist das macht dich noch nicht Vollgas, Rocco, unschuldig. ohne Witz. Nein, ich kann echt nicht. Du bist Schau da. ein Vollgas, ohne Witz. Magnetostick, Crowbar. Hey, hey, komm mir nicht einen Und? Schritt näher. Und? Nein, nein, Und? Edron, Ja, was macht So, ihr jetzt da? Spieß. Der ist jetzt knapp. Hallo, Traitor, Der Nessi kommt auch. Ernesti, Ernesti. Nee, ich habe einen Crowbar Ernesti, in der Hand. Ernesti, Ich komm, habe machen wir Crowbar-Fight. Ernesti, Crowbar-Fight. Ihr schaut zu. What the fuck? Ja, der Wow, Rest ist wow, gewesen. das ist, was fliegt da? Eine Waffe. Der Rocco. Okay, ich bin glaub's proven, hä? Ich bin proven. Wieso? Hey Ich bin Jungs, neben ihm gestanden. Ja, Jungs, du warte bist mal, wie neben viele ihm Traitor gestanden, sind wir? er ist gestorben. Ja, aber... Rocka! Ups, sorry, ich hab geschossen. Hast du viel riskiert, wenn ein Trader-Kollege nebenan. Also ich hab's auch schon riskiert. Das ist Okay, dort krass. oben schießt Oh, jemand. ist es. Hadorn ist es. Also gut, Nein, ich Rocco, bin du bist so rausgefallen. halb proven. Ist der Hadorn im Fall? Hallo. Ja. Ernesti Gut. wieder mal eine super Leistung. Und ich wollte gerade mit ihm Crowbar-Fight machen. Alter, jetzt hat mich die Tür Da kann man verletzt. rauf. AWP. Da wird geschossen. Ja, Wegen, ich bin gerade hinter dir gewesen. ich glaube, das ist der Dings gewesen, da 0. Oh ja, seht ihr AWP. Gut. Zwei liegen tot hier. Anul ist tot. Der Hadron ist gesehen, alles klar. Oh, Ja. hinter mir, bin beschossen worden. Ja. Ich hole mal. Ah nein, die AWP keine Dings, keine Munition mehr, schade. Von wo, Mann? Oder von. Nein. Ja, irgendwo ist Nur ein noch wir Dings, zwei. irgendwo ist ein Sniper. Oh, jetzt hat er fast. Also Spank ist tot, Ildron könnte noch irgendwo rum sein. Bist du sicher, dass Spank tot ist? Außer du bist es fuck. Ich kann nicht, ich bin's echt nicht. Aber woher weißt du, dass der Spank tot ist? Ah, der ist irgendwo da oben. Ich weiß es nicht, vorher hat es irgendetwas geheißen, aber... Bei Ildron könnte es eben auch sein, der ist jetzt eben auch recht ruhig. Ah, die scheiß Map, ey. Ist einfach zu gross, ey. Rocca? User joined your channel. So, Nein, ich fick euch alle an. Psst. Rocco, bist du tot? In dem Fall, ah, scheisse. Völlig an einem anderen Ort. Ja, dann wird's lustig. Ah, die Ildron, okay. Nein, shit. Schon Oh, gut, dass du was mir habe ich jetzt sagst. für eine Lag gehabt? Was sagst du? Finde ich nicht, dass du mir sagst, dass du gerade auf mich schiessen bist. Mhm. Wupp, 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 ich geh mal weg. Ja. What the fuck? Nice. Aber Oh, keine ah, Chance. Ey, wenn hätte dich verwünscht? No scope Voll nicht AWP. gehört. Keine Ahnung. Passwort! Hallo? Passwort? Yes, 0, 0, Didi ist gay. Hey, Anulu. Die Ja. ja. funktioniert Ich habe nur natürlich ein Magazin gehabt, ich hab so gehofft, dass ich dich damit kille. Nein, was mit AWP oder was? Ja, Nein, nein, nein. ich hab nur einen Sniper gehabt, natürlich. Ja, mit der Ja. Mag. Mal Janzen geschossen. Jungs, ich bräuchte jetzt Hilfe. Ich bin am Arsch der Welt und weiss nicht, wie ich da fortkomme. Bist du oben auf dem Turm oben? Ich bin da so am Ich habe jetzt fast Masten. etwas Böses An einem gesagt. Masten. Oh, Das ist so ein geiler Ort! Der Kalkmann ist so ein Vollidiot. Es gibt einfach einen Masten, der steht im Wasser. Und Ja genau, dort bin ich drauf. Es hat eine Leiter drin, die Leiter führt ins Ja, ja. Wasser. Musst ins Genau. Wasser reingehen. Und zwar Oben. unterirdisch ins Wasser, Okay. sprich du kommst von dort gar nicht weg. Nein, du musst von oben ins Wasser Ja, reingehen. Du musst Sonst von geht's oben nicht. ins Wasser rangucken Nein, ich und muss nachher... Warte, ich zuschauen. komme zu dir. Ja, logisch, es hat jetzt gerade angefangen. Ficken noch. Ich Restart, kann jetzt sagen, dass es restart. durchgeht. Vega ist es, Vega Zuerst ist es, Vega Wir ist sind es. nicht Aufnahme, gell? Also, muss- Ernsthaft Vega, jetzt? Vega, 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 Warte, Vega, warte, Vega. Oh nee! Du musst ans Land ran, okay. Gar nicht, ey. Vega, Vega, Vega! Was? Nicht gesehen. Also ich jump jetzt mal ins Wasser. Jungs, für die Schweiz! Okay, dann kannst du ans Land schwimmen. Ich lebe, Unten ich rein. lebe. Ich bin noch, ich Ja, bin ja, noch stay klar. alive. Das war Vega Traitor, gewesen, hä? Ja, der hat der Ja, der Vega ist Traitor. Die ist bestätigt worden. Wow, angesnappt, ich bin angesnappt worden, Bist ich bin du schon am angesnappt worden, ich bin angesnappt worden. Ah, Scheisse. Ja, ich ich habe noch hab's keine Sniper Waffe, gehört. Jungs. Ich bräuchte einen, ich bin der Detective. Ich bin der Chef hier. Merci für die Sniper. Hallo! Der mit der Sniper ist es, der Sniper ist der Nest, der Nest, der Nest, der Nest, der Ich hab Nest, gar der Nest, keine der Nest, der Nest. Alter, chill's Oh mein Gott! Banky. Banky ist so noch. Ei, ei, ei. Ich hab es Voll die gesehen, Panik. Banky. Banky, ich hab es gesehen, wie du ihn erschossen hast. Nicht. Wo ist er denn? Hallo, wer lebt noch? Gut, redet niemand. Alles, was mir in den Weg kommt, wird über den Haufen genommen. Ah, der Pfad steht noch das Bänki auf einmal. Ja. Boah, oh, jetzt hätte ich auch... Oh, ich hab's ja noch Ich so, nicht, es soll das ist wissen. natürlich mega geil, weißt du, wenn du dort frisch vom Turm Ja, runterspringst, sind wir gehst dort den eigentlich am Scheissstegen drauf. Ja. Ja. Nachher, weißt du, der Nesti hat dir dort jemand angesnappt, schiesst die Sniper weg. Ich nehme die, also nicht Nein, dann hat schon ich gejobbt nicht. und schiesst schon Vollgas auf mich. Ich hab nicht mal eine kleine Mini-Chance gehabt, ohne Witz. Das finde ich voll diskriminierend. Ohne Scheiße, Nest, jetzt bist du einfach dran. Ey, Nesti, ohne Witz, always chill on side. Und Rock oder vom Berg bekomme ich das Game. Rocker, wenn. Rocca hätte gerne GTA 5. Der Vega. Was? Was ist wieder mit mir? Hört's mal auf, Rocker, sonst schiesse ich dich im Fall wirklich ab. Nein, weißt du, jetzt kann ich Ernest in random killen, weil ich nicht Detective, weil ich fuck. Detective Nein, Gott, bin. nicht mehr. Oh, wo ist er? Wo ist der Der Rocker? Nesti ist mir Nein, immer nein, Kill on Sight. Vega, Vega. Hey, Wo ist ich bin, er? Wo ist er? Wo ist Ganz Aber ich sicher habe eine anständige Waffe. Dann kann ich nachher... Ein Nesti, der Beste, machen die Platte in einen Blunder. ohne Witz. Anulu. Anulu, was Danke. machst du? Hey, du hast Ah, gerade das etwas ist Luft gegangen, etwas. hier Schaden bekommen. Hey, da brennt! Was, wo brennt? Stimmt. Da Wo hinten. brennt warum es in deinem schießt du Stapel? Feuerwehr! Lol. Wer hat Hui gemacht? Nein, nicht Feuerwehr abgelassen. Oh, wieder die Schöne ist. Ja, Schaden. Vega, Vega ist ein Was? Vega. Mega. Also komm, schiess mal, komm, schiess, schiess. Nein, ich kann nur sagen, damit du mich nicht Was killst. ist da für eine Meldung gekommen? Das Schiff ist untergegangen! Das ist Titanic. Es ist schon die ganze Zeit unter. Was? Und Der dann. hat vorher Wasser unten gespawnt. Hey, was? Wieso bist du hurt, Ah, Titanic? Ernest Geh mal ist weg, gedeckt. geh mal Ich weg. bleibe Ernest. Mit dem redest du? Adron. Oh shit, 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 shit. Ich tu nicht, ich tu Wasser, nicht, ich tu Wasser, nicht. Ich Wasser. tu nicht. Ah. Wirf Waffen weg. Es kann niemand meinen Namen richtig Wie sagen, das finde ich Ja, so weil du gay bist, humorvoll. Niki. Ja, was soll ich dir Jetzt komm geschützen? näher. Das heisst Hadorn, nicht Ja, darum, wieso Hadron. bist du Weil ich im Wasser gespammt bin. Ja. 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 Jetzt nicht so nah, nicht so nah. Anulo, hör auf schiessen. Okay, Er ist jetzt da. nimm Hör auf Pistole. Er ist zielen. da oben. Hallo, Ich hab keine. Niki. Oh ja, Ja, dann verpiss dich. Hui, ich möchte gerne zu meinem Nesti, dann muss ich noch richtig Warum Pistole abfahren. für? Hey, das ist einer tot, wer ist das? Da ist ein Toter! Wer ist das? Tote? Wer ist der Ich bleib bei Tote? meinem Nesti. Spanky. Spanky ist tot. Der Das ist das ist vielleicht Ernesti, in der Anulo Ernesti. gewesen, weil der ist vorher in der Nähe Ja, Nesti von ihm. ist gewesen. Detective. Aha. Wald die Anulu. Ja, Was? können wir den mal besuchen. Rocca, du musst Abstand. Wo ist der Hast du Nesti? verstanden? Nesti meldet jetzt sofort beim Cockpit. Sir Horny. Ernest ist Antrag. Detektiv. Sir Horny, Antrag. Ernest Ah ja, der ist Detective, der Wo kann's ich glaube, versucht. Ah, ich hab beschossen! Gildrim! Nein, Hadron! Was? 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 Nein, sorry. Wo ist jetzt der Didi? Können wir den Hadron killen? Wo ist der Didi? Was? Der Hardon, oder was? Ich hab nicht einmal geschossen. Nein, der Ildron ist da. What the fuck? Was geht ab, Jungs? Was sag ich? Wo ist der Nesti? Bombermitte vom Boot! Bombermitte vom Boot! Bombermitte vom Bett! Ah, Oh, da ist einer gerade tot. Ah, der Traitor von Bombe. Nein, Tommy Rocca! Was machst du? Was ist was ist? What the fuck? Was ist Rocka? Oder wer ist Ich habe den gestorben? Rocca aus Versehen umgebracht. Nochmal eine Ich hab gedacht, Bombe, er hätte Achtung. einen umgebracht. Wieso tust du denn nicht Ich hab einen Licht gefunden, ich hab einen confirmen? Licht gefunden, Jungs! Kurz nicht mehr töten. Es ist der Dede. Heißt Didi, du Mongo! Ah, so episch. Übrigens, Nessie, du hast gerade Innocent gekillt. Wo ist der Nesti? Wo ist der? Wo ist der? Ich mache einen Flat. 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 Hopp! Okay, es lebt nur noch eine Person. Ernesti. Es lebt noch eine Person. Der Ildron. Oh, scheiße, scheiße. Alter! Warte, hey, Ernesti, komm. Nein, ich hab genug Points. Mich braucht Nein. zuerst ein... Bombe, Bombe, Bombe! Ja, runtersäckeln, runtersäckeln, runtersäckeln! Shit. Shit. Fick dich. Wir machen das. Ich snipen. Hol dir die Golden Eagle, die macht One-Hit. Und schießt den Kollegen ab. Nein. Ja, also wenn er mit der Golden Eagle auf mich schießt, ist er schon tot. Also Ildron, Wo bist das wäre die Frage an dich. Nummer 1, das. Nummer 2, das. du? Yeah! Okay, ich weiss jetzt, wo du bist. Und? Vielleicht? Nicht. Ah, ja. Ah, schade, schade. 3 Bomben, keiner ist tot. Wir sind echt schlaue Detective, Junge. Gut, Ernesti nicht, der killt den Innocent, sorry. Aber Ja, Junge. Hops, oder? Der hat Muni aufgenommen, hab ihn gehört. Er ist im hinteren Bereich vom... Wo ist er? Kannst du bitte den Satz fertig reden? Ah, blöd. Oh. Weg! Die! Fuck, fuck, fuck. Oh oh, ich kann nicht mehr. Scheiße, fuck! Nein! Alter, der kann Muni mehr. Ja, so, komm, ich tu dir Crowbarren. Warte, hier. Ja, du den Crowbar. Machst du sehr gut. Oh. Das Das kommt ist mit ein zuerst. Kapselgewehr. Hey. Aber das Käpselgewehr langt, wenn man bedenkt, wie viel HP ich habe. Du hast sicher noch 1 HP oder so. Nein, 2. Shit. So. Dann wieder eine Waffe, jetzt bekommst du auf den Sack. Nein, nein! Oh, sehr schön. Oh Mann, Hey, ich bin auch ich kann mir den Chat aktivieren. Und so, Niki, so killst du mich einfach. Ich hab dich nicht gekillt. Ja, ich Also Leute, schnell Unterbruch. Du hast mich doch umgeladen. Leute, zuhören. Warte. Schnell Unterbruch. Ich würde sagen, wir machen aus dem ein Video. So eine Sequenz Ja. haben. Und ja, ich würde sagen, merci fürs Zuschauen. Bis Merci. zum nächsten Mal. Schön. Ciao. Ciao zusammen.